Der Leuchtturm von Gustav Pfarius Noch glüht's von Purpur und von Gold im Westen, wo die Sonne schwand, Und schon im Osten lächelt heut der treue Mond zum Trost gesandt. Ob Ernst die Nacht auch niedersinkt und Land und Meer umfangen hält, Ein Sternlein nach dem Andern blinkt und winkt herab vom Himmelszelt. Doch nicht genug des Lichtes schaut der Menschenaug im Sternenhaus, Sie haben einen Turm gebaut und steckten eine Fackel drauf, Die leuchtet mit hinab ins Meer in irdischer getrübter Glut, Der Schiffer aber hält sie her und heilig wie ein himmlisch Gut. Denn wo im Wutgebrüll des Sturms am Himmel er kein Zeichen schaut, Da schaut er nach dem Licht des Turms, den Menschenhand ihm ausgebaut. Untertitelung des Sturms am Himmel